Fuessballziischtig. Mit der Manuela Guyer. Die aktuellen Ergebnisse aus dem deutschen Fußball. DFB-Pokal, letzte Dienstag und Mittwoch. Der erste FC Saarbrücken verliert gegen Bayer Leverkusen mit 0:3. Der FC Bayern München gewinnt gegen Eintracht Frankfurt mit 3:1. Die Ergebnisse aus der Bundesliga vom 31. Spieltag. TSG Hoffenheim verliert mit 0:2 gegen RB Leipzig. Fortuna Düsseldorf verliert mit 0:1 gegen Borussia Dortmund. Hertha BSC verliert mit 1:4 gegen Eintracht Frankfurt. Der SC Paderborn verliert mit 1:5 gegen Werder Bremen. Der VfL Wolfsburg gegen SC Freiburg geht 2:2 unentschieden aus. Der 1. FC Köln verliert mit 1:2 gegen Union Berlin. Der FC Bayern München gewinnt mit 2:1 gegen Borussia Mönchengladbach. Der 1. FSV Mainz 05 verliert mit 0:1 gegen FC Augsburg und der FC Schalke 04 trennt sich unentschieden von Bayer Leverkusen mit 1:1.